Es geht weiter immer heiter bei Yu-Gi-Oh! Master Duel. Wir sind hier eben noch im Story-Modus und die Krieger des ersten Elementarherrscher sind jetzt auch mittlerweile beim Punkt Ziel angelangt, da wir das Duell letzte Folge geschafft haben. Auch wenn ich es ein bisschen überzogen habe, hat es doch Spaß gemacht. Jetzt schützen die Elementsäbel die Tempel, die keine Pilger mehr besuchen. Und Tag für Tag sorgen sie dafür, dass die Elemente, aus denen die Welt besteht, nicht außer Kontrolle geraten. Nehmen wir zum Beispiel an, das Element Feuer flammt auf. Dann erhöhen die Elementsäbel die Kraft des Elements Wasser. Im ganzen Land fällt Regen, der die Flammen löscht. Wenn ein Element außer Kontrolle gerät, werden die Kräfte des entgegengesetzten Elements gestärkt, um das Gleichgewicht wiederherzustellen. Die Elementsäbel erhalten nur einen Bruchteil der Autorität der Elementarherrscher und können nicht ihre ganze Macht ausüben. Sie sollen sich auch nicht aufgrund ihrer Macht einbilden, Götter zu sein. Sie nutzen ihre Fähigkeiten, um zu befehlen, zu trainieren und das Richtige zu tun. Das Training geht für die Elementsäbel nie zu Ende. So sei es. Geschafft, Freunde! Schattenmund und Elementarherrscher, okay? Geht clear. Ein neues Kartenpack gefunden über natürliche Elemente. Sehr schön. Zum Store zurückkehren. Können wir ganz kurz gucken. Erebus, der Unterweltmonarch. Aha. Plötzlich Monarchen noch drin, oder was? Übernatürliche Elemente. Ja, ja. Ganz creepy, das Ganze. Ganz creepy. So. Und weiter im Solo-Modus. Neue Toroptionen verfügbar. Jo. Wir können hier der absolute Monarch weitermachen. Denn jetzt kommen wir hier weiter. Zum nächsten Duell. Oh. Was ist denn das? Das Legacy Packs gewährt. Was wird denn Vermächtnis sein? Das fragen wir auch immer. Verwenden einen Baumfrosch, der durch Ritualbeschwörung im Friedhof in der Ruhephase entsteht. Um die Tributbeschwörung zu aktivieren. Sprich den Bann, um Tributbeschwörungen zu verhindern. Hä? Oh, jetzt muss man direkt angucken. Ah, ich bin dran, okay. Die überlebt. Okay. Die Karte könnte noch hilfreich sein. So. Dann spiele ich mal eine Zauberkarte Zuflucht. Ja. Unterweltdingsbums. Unterweltler, genau. Und rufe Spezial, bzw. Tributbeschwörung natürlich, Entschuldigung. Taste los, den Feuersturmmonarch. Schade. Und benne meinen Zug. So, ich aktiviere meine Fallenkarte. Und wechsle den Zug, du. Noch ein Didi-Monster. Aua, das tat weh. Ich rufe Didi Überlebender. Und wechsle in die Kampfphase. Greif an und vernichte sein Monster. Boom, Chakalaka. Das macht Spaß. Wenn die Musik ein bisschen irritierend ist. Na dann, mein Zug. Ein Spähflugzeug. Hä? Was soll ich mit den Scheißkarten hier?
Keine Ahnung. So. Auf Verdeck gesetzt und dann greifen wir an. Er darf ziehen. Das ist doch scheiße. Oha. Nee, nee, nee. Daraus wird nix. Kette aktiv. Du. Oh. Nein, nicht Monster-Reanimation. Oh, jetzt auch wieder Geburtstag. Was macht der da? Das ist ein scheiß Baumfrosch. Sie kann ihn eingesperrt. Schöne Scheiße. Helios, die ursprüngliche Sonne. Was ist mit diesem Deck los? Was soll das mit, wenn die Karten entfernt sind? Da braucht er eine richtige Zauberfallenkarte, um die Karten überhaupt entfernen zu können. Bringt doch so nichts. Toll. Kann nichts machen, Freunde. Oh Mann, ey. Diese Leidex. Oh, da ist überall Legacy of Adulis, Link Evolution. Oh, genauso kacke. Dass er mit dem scheiß Baumfrosch angreift. Aua! Da kann ich ihn meine Karten jetzt aus dem Friedhof entfernen. Das wäre geil. Makrokosmos. Du kommst zu spät, Kumpel. Ich hätte vorher gebraucht. Ursprüngliche Sonne. Ja, habe zwar, aber setze jetzt trotzdem mal. Eine habe ich jetzt zum Glück noch. So. Schon mal 2 weg. Au. Ach, voller viel Leber. Himmlisches Observatorium. Hä? Da bringt die Karte. Okay. Vielleicht aber Glück. Schädelzoomer, ja, kann man natürlich machen. Problem ist, er kann gerade nicht rufen. Und auch wenn ich es rufen könnte, würde mir nicht viel bringen. Ich warte mal noch. Au! Jetzt aber. Was, ich wollte einen Angriffsmodus haben. Warum Verteidigungsmodus? Oh. Super, der Unterweltler schon wieder. Das gefällt mir nicht, was hier so abgeht. Eine Spielmarke. Ja, das Problem ist halt, klar, es einen ähnlichen Effekt wie im Anime, nur wenn ich die auf dem Feld lasse, habe ich ein Problem. Nächsten Zug, dann bin ich weg. Oder, warte mal, wird überhaupt abgezogen oder wird er automatisch zerstört? Oder zerstört die Spielmarke? Ja gut, dann bringt man nichts. Machen lieber eine Tributbeschwörung. Nur für Grandmark den Ehrenmonarch. Das ist schon mal die Karte. Ja, aber es bringt dir nichts. Was? Schweinerei. Bringt mir doch was. Zerstörst einen Baumfrosch. So. Problem ist, auch mir bringt es nicht viel. Also beziehungsweise muss am nächsten Zug nur mit Reisa, Grandmark müssen die einfach nur gegenseitig zerstören und dann ist schon vorbei. Oder macht so. Au!
Nur in diesem scheiß Ding hier mit dem Makrokosmos. Bullshit. Also, das Duell hier. Den haben wir von vorne. Du. Okay, jetzt versteht zumindest, wie das Deck funktionieren soll. Scheiße wieder. Okay. Oh, okay, er ist dran. Gut. Ich will also Punkte bezahlen, von mir aus. Ich ziehe. Und die überleben. Okay. Mal schon mal ein bisschen was damit anfangen. Ich spiele erstmal Himmlisches Observatorium. Werf mal Kurios ab, glaube ich. Ne, ich wähle Reiser. 2 neue Karten. So. Keiner von denen ist irgendwie eine Karte, die ich gerade haben wollte, wenn ich ehrlich sein darf. Ich hatte eigentlich auf Makrokosmos gehofft. So, ich weiß, er kann den BMO wieder zurückholen vom Friedhof, da ist mir bewusst, aber ich habe halt aktuell keine andere Wahl. Okay, er braucht die Karten. Ai, caramba. Oh. Komm schon, komm schon. Oh. Das ist nur das Problem in Reiser, weil er legt genau aufs Deck zurück. Oh, komm schon, Leute, kann ich schon wieder vergessen. Ey, Mann, diese Leidecks. Manchmal können sie cool sein, aber manchmal, wie jetzt zum Beispiel, ist ein total scheiß Deck, ganz ehrlich. Vor allem, die kommen auf die Idee, ein Monarchendeck mit ja, einer Strategie auszustatten, um die Monster zu verbannen. Besonders die Karten und dafür dann Punkte zu kriegen. Das ist nur bescheuert. Der Effekt war geil. So. Darf ich jetzt bitte mal eine geile Karte erbieten? Alter, ich habe 3 nutzlose Monster auf der Hand plus 3 Tributmonster. Danke, Spiel, für nix. Das Spiel kotzt mich langsam an. Nein, das Spiel nicht. Das Spiel ist cool, aber das verdammte Deck kotzt mich an. Komm schon, Spiel, gib mir was! Der kommt zu spät. Leider. Cooler Sarkophag. Eigentlich eine geile Karte, aber was soll ich jetzt damit? Raigeki, ja gut, da wäre eine Option. Dimension, soll das gelegt wird, stattdessen verbannt. Boah. Und dann? Ein bisschen fast im Makrokosmos. Und nur ein bisschen, kann ich wählen mal die Zauberkarte. Oder dass ich später mal kriege. Und währenddessen bleibt nichts anderes übrig, als auf Verteidigung zu pochen. So hoffen, dass ich die 2 Züge überlebe und in der Zeit noch ein paar geile Karten ziehe. Ja, die Karte ist zwar schon cool, vor allem gegen ein Monarchendeck oder für ein Monarchendeck, kommt natürlich eben drauf an. Aber es bringt mir aktuell gar nichts. Danke für nix, Spiel. Ich habe 3 Tributmonster auf der Hand, willst du mich verarschen? Ja, dann mach mal. Ich bin eh vorbei, Freunde. Und gleich nochmal. Aber hey, merkt ihr was? Es geht immer schneller, dass ich verliere. Schöne Scheiße. Ja, also in der Folge werden wir nichts Neues mehr anfangen. Also sprich keine neue Solo-Kampagne. Im Idealfall schaffen wir das hier noch, aber sieht eher weniger danach aus, wenn ich mir die Scheißkanne da angucke. Vielleicht schaffen wir noch die Element-Dinger.
Kann man hier auch aufgeben? Danke. Sorry, aber ich mach sowas nicht nochmal. Was soll denn mit dem Scheiß? In der Starthand schon wieder 3, 4, 5 Tributmonster. Sorry. Da soll man richtig nischen. So, das sieht schon besser aus. So. Damit kann ich arbeiten. Ups, so. Zuflucht Unterwelt, bitte gespielt. Ihr habt Peter nötig. Danke. Und Zug beendet. Wer soll er mal, ist mir gerade egal. Die überleben da, kehrt zurück. So komm, das muss jetzt mal klappen. Passt schon, danke. Nee, will ich nicht zerstört haben. Autsch. Ja, bitte. So, und auch der ist zurück. Dankeschön. Mein Zug. Des Kaisers. Die kommen gerade wie gerufen. Jetzt stehen wir in Angriffsmodus. Den gerufen, nee, aber ich rufe mal Testalos. Der Feuersturmmonarch. Wow, von der scheiß Baumfrosch. Und tschüss. Und tschüss. Unentschieden. Ja, nichts gewesen, war. Und er ist wieder da, mein Didi-Überlebender. So, er hat so einen Baumfrosch, was will er damit machen? Also, erstmal spiele ich mal den, falls er die Idee kommt, noch einen Kaiser zu rufen. Hat gar keinen Bock drauf. Also rufen kann er schon, aber keinen Effekt aktivieren halt. Nächster. Die Monarchen gehen mir auf den Keks. Und Dimensionsries für später. Gut, erstmal eine kleine Defense aufbauen. Ich brauche eine geile Zauberkarte oder selber Monarchen. So, mein Zug wieder. Ja, da ist zwar ein geiler Monarch, aber... Obwohl, doch, der bringt was. Man kann seinen Effekt ja negieren. Und kann dadurch ja selber eine Karte ziehen. Ja, Trick 17. So. Sonst ist es nicht nötig. Ihn switcht aber in den Angriffsmodus. Beide Monster weg. Und er kann direkt angreifen. So. Damit gehen wir knapp in Führung, Freunde. Und du kehrst wieder zurück. Die Spähflugzeug. Wieso auf dem Baumfrosch nicht? Ah, der ist schon aus dem Feld, sorry.
Aber ganz vergessen. So, nächste die Spähflugzeug. Flugzeug. Ich mal goldener Sarkophag. Ich hätte dann doch gerne mal eine kleine Helios-Sonne. Ne, oder warte mal. Eine geile Zauberkarte, Fangkarte. Dagegen kann ich schaden. So. Los, meine Monster. Direkter Angriff. Lasst ihn büßen für alles, was er erleiden musstet. So. Das läuft schon wesentlich besser, Freunde. Trotzdem ein bisschen Krampf. Möbius, der Frostmonarch. Du kommst auch wie gerufen. So. Möbius, ich rufe dich. Nö. Oh. Nerviger kleiner Typi. Jetzt reicht's. Die Überlebenden beenden das Duell! Oh, Victory is our, na endlich. Oh. Und sauer bin ich auch. Puh. Was für ein Scheiß-Duell, ganz ehrlich. 150 Punkte wieder, Dankeschön. Und das nächste Duell, ja, mit dem Main-Deck, das machen wir später. Mal ganz kurz gucken. Ich würde sagen, Schön mit dem Light-Deck und dem Main-Deck. Was haben wir hier Schönes? Das Light-Deck ist wieder dasselbe wie vorher, oder haben wir jetzt ein bisschen geilere Optionen? Viele Xyz-Monster. Gut, wir können es mal noch ausprobieren. Ganz kurz, wir haben auch schon gesehen, Duelle können sehr schnell gehen. Oh. Naja, schön. Ja, einer für einen. Nee, passt schon, danke. Mist. Ganz das, was ich reingekauft hatte. Also, mein klar, hier kann man eine kleine Armee aufbauen, das ist natürlich schon cool. Die brauche ich gerade nicht. Hier kann ich momentan auch nichts machen, weil ich nicht die richtigen Monster dafür habe. Stufe 5, wollte mich verarschen. Rang 5, Rang 6. Rang 7, Rang 8 Xyz-Monster. Ja, ja, ich soll die Monarchen dafür opfern. Ja, verstehe ich schon. Super. Das bringt's ja. Okay, Deck, ich brauche Monarchen.
Nee, vorher wird wieder nichts, das sehe ich jetzt schon, weil was soll ich machen? Ich kann nichts machen. Das Deck ist wieder so unausgeglichen wie sonst was. Oh, das ist eine Scheiße. Ja, spielen kann ich immer. Hä? Ja, da bringt man gar nichts, also. Bei anderen Monster als ich, krass. Oh Mann, was soll das, Freunde? Jetzt, wenn man Monarchen bräuchte, kriege ich keine mehr. Ja gut. Verlieren wir halt schon wieder. Das mit Yu-Gi-Oh! Ist halt so eine Sache. Also es gibt Momente, wo ich sehr Bock habe auf die Spiele. Aber wenn ich dann wieder sowas erlebe, wenn ich einfach keine Karten ziehe oder so, oder einfach alles scheiße ist, dann macht es irgendwie keinen Spaß. Dann rege ich mich nur auf. Es geht nicht ums Verlieren, es geht einfach darum, dass er keine richtigen Karten ziehen, die Kombis nicht spielen kann. Das ist einfach scheiße. Der kann Kombi nach der anderen spielen und wir sind gleich hinüber. So, jetzt wirf wir mal etwas daraus. Was? Vom Extra-Deck beschwören, okay, will ich gar nicht. Aber ein bisschen mehr Power wäre schon nicht schlecht. Noch nicht, du kommst gleich dazu, Kumpel. So, jetzt will ich dich mal spielen. Dankeschön. Bye bye. Oh, Mist. Ich hätte zuerst die Karte spielen müssen. Jetzt eine Monarchie. Ja, da geht vielleicht nachher auch noch. Mal gucken, wie lange Zauberg auf dem Feld bleibt. So, Zug beendet. Ich habe Angst. Natürlich landen stattdessen im Deck. Oh. Einfach um schön mich auszukontern, wa? Also gut. Naja, müssen wir natürlich erstmal das Feld kriegen, das heißt Sturmkraft und Monarchie wäre eigentlich schon geil. Warte mal, ist das eine andere Karte? Nee, sieht gerade irgendwie anders aus. Ja, nee, ich muss erstmal irgendwie angreifen, so. So, trotzdem habe ich noch hier ein paar Effekte zu nutzen.
Alles auch ein bisschen das Deck auszudünnen. Und nun, Sturmkraft der Monarchen. Ich weiß, er hätte ihn gar nicht gebraucht für Zauberbox-Effekt, weil jetzt will er ein Monster zerstören. Aber das ist kein Problem. Dann nehme ihn hier. So. Okay, geht gar nicht, schade. Ja, noch Entner der Himmelsknappe. Man kann den noch switchen. Und vor allem kann ich eigentlich mal angreifen. So. Und so geht man wieder in Führung, Freunde. So, ein Angriff noch. Dann wäre auch diese Überlängenfolge nochmal vorbei. Gut, eigentlich habe ich gesagt, dass ich die Yu-Gi-Oh! Folge ein bisschen länger mache, weil er pro Spiel pro Woche nur ein Part kommt. Was gerade? Landrobe der Fels, aber... Hat er das schon wieder geschafft, hey? Dieses verdammte Arschloch. Da hat man die Reihenfolge meiner Karten geändert. Mal ganz ehrlich, Freunde. Kann der Typ bitte mal tot bleiben? Was? Jetzt kann ich nicht ihn wählen. Hä? Was ist jetzt los? Oh, machst du den Monarchen, deswegen geht's nicht. Super. Jo, das war's, Freunde. Ich hätte vielleicht mich selber wählen können, das wäre vielleicht eine Option gewesen. Ernsthaft? Oh Mann. Oh. Der wahre Monarch, ja, fick dich, wahre Monarch, ey. Jo, bringt nichts, kann nichts machen. Dankeschön und tschüss. Hat mich gefreut, Spiel. Bis nie wieder. Nein, Quatsch, ist einfach... Läuft einfach ein bisschen scheiße. Läuft nicht so, wie ich es gerne hätte. Mann. Gut, was soll's. Wir machen nächste Folge weiter, Freunde. Ich bin mir sogar nicht sicher, vielleicht mache ich das sogar offscreen. Weil wir haben jetzt gesehen, was das Deck kann und so. Wir sehen ja generell auch, wenn ich hier irgendwie... Genau, Deck des Gegners bestätigen, sehe ich auch, was er drauf hat. Ich sehe meine Karten, wenn ich antrete. Also insofern, was ich mache, muss ich glaube ich klar. Muss einfach erst noch schaffen. Genau. Und da würde man sagen, machen wir glaube ich in der nächsten Folge die Duelle auch nochmal mit unserem Deck, also meinem Deck in dem Falle. Ich glaube das auch nochmal. Dann haben wir nachher hier alles abgeschlossen und können dann hoffentlich hier weitermachen. Wobei, viel eigentlich auch nicht, wa? Er ist natürlich noch gesperrt, aber ein paar Lichtkugeln, die gibt es noch nicht. Oder wir machen dann doch den nächsten Storyabschnitt weiter. Ruin und die Mais. Ja, ich glaube schon, weil das hätten wir zumindest mal verdient. Alles andere. Kampfdinosaurier aus bekannten Ländern. Die Legende der Sternenhelden. Okay. Die Runtergeleitete Tongeheuer. Gibt es auch Kristallungeheuer hier? Eventuell auch geil.
Aber egal, was wir alles noch hier erleben werden, das sehen wir in den nächsten Folgen, liebe Freunde. Aber ich sage schon mal, danke fürs Zusehen und ja, hier mit absoluter Monarch und so, wir glaube noch ein bisschen nachlegen müssen. Aber es kommt schon gut, wir werden es schaffen. Bis zum nächsten Mal und ciao zusammen.